Man ist ja immer froh, wenn Rotkäppchen als Grundlage geben und dann gibt es irgendwelche, die Wolf mit Vornamen heißen. Ich kenne auch mal einen Literaturwissenschaftler, den wollte ich auch gerne mit reinnehmen, aber eine, sagen wir, Jacqueline, Rotkäppchen mit Nachnamen, erinnere ich, aber Wolf Biermann habe ich. Ich bin froh, dass der Sänger ist. Da kann der mich auch mal sehen. Die Zähne bleiben gut, wo ich meine Flaggenlieder grüß, was häufiger ein Unterfangen ist, zumal wenn auch der Körper am Verfallen ist. Das große Maul wird langsam engel, die Lippen leiern aus, zu und werden schmal. Ein Einfall hält für lang, aber nicht für länger. Doch die Gitarre, ja die Gitarre, hab ich immer dabei. Der Mann fürs Grobe ist verfeinert, das hoffnungsvolle Symbol versteinert. Die Grenze ist weit überschritten, das wollen in Stücke geschnitten. Lecker angerichtet, was man angrennen wollte, das scheitern wird subventioniert. Aber die Gitarre, die Gitarre hab ich immer dabei. Ai, jai, jai. Panko TV, so sieht's aus.